Aber de Stroh do, den man ich doch e bissje. Aber was sagst denn? Wenn du drumherum machst, drum ums Haus. Dann man ich noch de saubere Farb. Hey, ich sag dir, die mache mer. Die man schon gut aus. Ja, bis du Pflaster findest, man ich, dauert das. Und zur Not können mer immer noch umbauen. Das heißt, der macht mer jetzt ein paar Treppen. Wie schaut denn aus, hat er noch Stein? Den wir benötigen ein paar Slabs. Gehen do Slabs raus? Eher nicht, oder? Der Bedrock. Wer holt sich den? Oh Scheiße, es geht da. Ein Boden aus Ziegel, aber schaut sich gut aus. Wenn du da schon hast, nutz ihn lieber. Ich bleib bei dem da. Okay, bumm, Slab Smash. Ja, pass auf, er rödelt. Und bevor wir Pause machen, möcht ich noch schnell umschauen. Ans Ende der Welt. Denn ich will da ein bissel noch mitsuchen. Meine Heiltränke, gelangen die? Oder brauchst du was? Die roten Blume. Was hat denn sonst noch? Basic, Advanced, die besser, gell? Das Bogwater. Ja gut, die find ich, gell? Das is mein Bogwater. Wie spät is denn? 12. Zeit fürs Betterl. Ja, ein Sumpf, den hab ich doch. Hey, Bogwater, wo bist denn? War mehr? Mehr da hinten. Ladies and Gentlemen, der Freiflug in den Sumpf. Und da gibt's ja das berühmt-berüchtigte Bogwater. Das is mir eh da. Hat der einen Drakhorn? Ja, du Heiliger. Der stiegt dabei. Hey, wo die Schafe? Bei der Tiere gelangen mer. Denn das Bogwater tu ich gleich rein. In mein Flüssigkeitenlager. Das Moos, ja gut. Moos hab ich genug. Da kriegt das aa, gell? Kriegt das, wenn du das abbaust? Schon, gell? Der is fix, wer kriegt mich da voll. Geh da, Hami. Da is schon wieder so ein Trogg, gell? Mit dem sollt ich mich net anlegen. Ein harter Bruder. So, jetzt renn ich, wo renn ich rum? Kein Plan, gell? Autumnwood. Und wo hab ich gehaust? Mehr da drüben. Und da kriegst du dann, wie viel kriegen da? Jeweils vier. Gürtelschad, scheiße. Haben wir nimmer. Den benötige ich jetzt für meine Heilung. Warte mal. Der is fix. Der wollte da hin. Ja, das Lager der Flüssigkeiten. Und da steht er. Da ist noch ein Schwein. Mein Flüssigkeitenlager. Ja, da, das Ende unten, schön. Ja gut. Damit muss ich leben. Bei der Bogwater. Eine da. Und, was sagst denn? Macht das hei? Nicht, oder? Aber da hat er das abbauen, seht das? Das war der Plan. Meine Heilung, 24 Mal. Ich glaub, dass die Suppe besser ist. Poison Resistance. Wildwood Flower. Detritus, ja gut, ist kein Problem, gell? Eine Poison Bomb. Okay, Buam, ohne Munition. Ab ans Ende der Welt. Hab ich einen Platz? Ja gut, geht schon. Das Ende der Welt befindt sich da herum. Und ich sollte vielleicht beim nächsten Mal, in der nächsten Aufnahme, das ein bissel ausbauen. Damit es ein bissel schön ausschaut. Die Giftresistenz, die zirkt. Scheiße, wo lauf ich hin? Wir brauchen Lumit, haben wir gesagt. Hab ich die schon gehabt? Noch nicht, oder? Vielleicht braucht's das einmal. Da is einmal die Vergiftung. Tät ich zwar. Ja gut, tät ich. Eindeutig überzeugt. Lumit, ich komme. Geschwind. Aber dann nehmen wir. Dann nehmen wir. Erden geht schneller und dann kommt da mehr raus. Wie lang brauchst du denn? 2,5 Minuten? Passt schon. Ja, das Problem is, ich darf die gar nicht erwischen. Sonst fressen sie mich da unten. Und Lumit. Oder so mit Teer. Die Teer da unten? Ich glaub nicht, oder? Ich glaub, dass sich die Teer weiter unten befindet. Du, warte mal. Leit das ein bissel aus. Ich glaub, da wollen wir noch eine andere Höhle suchen. Damit ich die Teer find. Komm, zusammenreißen. Eine Minute noch. Ja gut, hau ein bissel Holz ab. Wenn der grad verhorzt, das Zeug. Oh Baby, bist du bei mir? Du Schwein, geh da. Corruption Dust. Aha. Ja gut, der Kleine geht noch. Aber wenn was Größeres kommt, dann wird's krätelig. Hey, doch, die hab ich. Oh, Baby. Wann kommt der? Und wie schaut's aus? Ein Auge. Ja, da drunten war fertig. Scheiße. Und was sagst du denn, bin ich so schnell? Eigentlich schon, gell? Freunde, wo bin ich? Aber hurtig. Alter. Ich bin fast erschlungen. Also Mona, Lumit hab ich. Und da hab ich jetzt 24. Na gut, das langt schon mal. Braucht er gar nicht so oft, oder? Brennt das Zeug? Und wie das brennt? Das Moos brennt auch, gell? Die Blattel, jawohl. Rein damit. Die brennen auch. Drei Fossilien. Aber das Teer. Braucht Teer für die Lampe. Das hab ich, da war doch irgendwo noch eine Höhle, oder? Hätt ich gemeint. Hey, da unten, was sagst du da? Hey, Höhle! Hol die Socken. Hat der Teer für mich? Nein, aber Kohle. Und Magnetite. Weil auf Kohle braucht eh, oder? Kohle brauchst immer. Ja gut, und Steine braucht er. Die brauch ich sowieso. Aber wir haben doch einen Bagger. Der Bodo mit dem Bagger. Und der baggert immer noch. Hätt das? Oh Gott. Mach mich zu, du. Wobei. Zeigt was Interessantes? Nein. So, ich darf ins Lager gehen. War der Fehler in der Matrix. Ab und zu passiert ja. Aber die Nummer mit dem Bagger schon, das is fast wie Cheaten. Also wenn's so weitergeht, dann können wir bald ein Haus aus Kohle bauen. Ja gut, das is eigentlich stockfinster, gell? Die fällt ja gar nicht auf mit der Laterne. Hey, fix. Mehr Lumit und mehr Kohle. Und mehr Magnetite. Eigentlich such ich Teer. Ja, da werd ich dammisch. Obsidian in Hülle und Fülle. Und do rüm geht noch munter weiter. Do is immer der Super-Extraktor. Der bringt dann 28 außer. Der bringt 16 außer. Guck, guck, oh Gott. Und die Höhle war riesig. Aber das Tier. Du Bruder, wart einmal. Bevor ich mich nimmer auskenn.